Gute Nacht für euch alle, Nummer 367. Ja, ich weiß, heute ist schon Donnerstag, man sieht es natürlich an der Uhr, ich kann ja da nicht lügen oder euch was vorgaukeln, heute ist schon Donnerstag, der 8. April. Aber dieses Einsprechen soll noch für den 7. April, nämlich für den Mittwoch, gelten. Und das kleine Gedichtchen hat eine schöne Überschrift. Lob der Faulheit. Das Lob der Faulheit. Von keinem Geringeren als Gotthold Ephraim Lessing. Faulheit. Itzo wollt ich dir auch ein kleines Loblied schenken, käme es nur gleich aufs Papier, ohne lang nachzudenken. Doch ich will mein Bestes tun, nach der Arbeit ist gut ruhen. Höchstes Gut, wer dich hat, Faulheit, dem muss dieses Leben mehr... Ich gehe, ich werde matt. Nun, du wirst es mir vergeben, dass ich dich nicht loben kann. Du verhinderst mich ja dran. Ja, Momo wollte sich das Gedichtchen auch nicht entgehen lassen. Ja, also dabei war ich heute gar nicht faul. Ich habe es einfach noch nicht geschafft und es war so viel zu tun deswegen. Aber es soll als Entschuldigung gelten. Zu Lessing noch ganz kurz, ja, ist klar, auch in dieser späten oder frühen Stunde. In 29, 49, 59, für alle, die dies nicht wissen, Lessing, Goethe, Schiller. Die Geburtsjahre im 18. Jahrhundert, 1729, Lessing 1749, Goethe 1759, Schiller, kann man sich gut merken, die Todesjahre, die sind dann schon ein bisschen schwieriger. Ich sage es auch nochmal an Lessing 1781, Schiller bekanntlich 1805 schon leider und Goethe 1832, der hat es also sehr lange geschafft. Gut. Jetzt schlaft einfach schön weiter. Oder der eine oder andere, oder die eine oder andere hat es ja erst heute früh oder jetzt früh gehört. Bis gleich zum eigentlichen Donnerstag.